Ja, servus Leute, wie ihr sehen könnt, ist hier bei uns der Winter ausgebrochen. Jetzt habe ich mir gedacht, schnappe ich mir gleich mal den Really Raven und teste den hier gleich mal im Schnee mit den neuen Differentialen, mit den gesperrten Differentialen. Ich bin echt gespannt, wie er sich hier im Schnee ja, durch die Landschaft wühlt. Ich wünsche euch viel Spaß bei diesem Video. Ja, wir haben jetzt hier nicht die optimalsten Lichtverhältnisse erwischt. Es wird jetzt dann gleich dunkel. Aber so eine kleine Runde crawlen geht doch immer. Erst letztes Mal im Video habe ich gesagt, kommt nicht mehr so viel Modellbau. Tja, wenn der Schnee fällt, dann bleibt es natürlich nicht aus, hier ein bisschen mit dem Auto rumzufahren. Ne? So, jetzt testen wir hier mal die Geländegängigkeit. Wir wollen ja hier ein bisschen crawlen. Wir haben natürlich jetzt keinen Vergleich zu vorher. Ob er jetzt hier besser oder schlechter durch den Schnee kommt, kann ich jetzt nicht sagen, aber ich finde auf jeden Fall, dass er hier ziemlich gut durch die Gegend fährt. Wir sind jetzt hier auf keinem Weg, sondern einfach hier irgendwo im Wald. Wir haben natürlich schon zwei, drei Mal probiert hier. Ich würde sagen, fahren wir einfach mal ein Stückchen weiter und suchen wir uns mal eine Stelle, die ein bisschen schwieriger ist. Genau das richtige Wetter hier, oder? Also ich glaube, das Auto tut sich hier leichter wie wir. Also mit dem zweiten Gang und dieser Allradlenkung ist er ganz schön am Driften. Ey. Hui, hui. Der schaut schon aus. Aber so ist es halt. Im Schnee. Im Schnee. Ja Leute, leider wird es jetzt schon dunkel, wir müssen jetzt langsam wieder heim, aber bis jetzt haben die Diffs gehalten, ja, wir haben auch mal ab und zu im zweiten Gang ein bisschen Stoff gegeben, wie ihr gesehen habt, bis jetzt hält's. Jetzt fängt es hier richtig brutal an zu schneien, ich mache jetzt Schluss, war ja auch nur ein kurzes spontanes Video, eine spontane Aktion hier, wenn es euch gefallen hat, liken, abonnieren, kommentieren und dann bis zum nächsten Mal, servus, pfiat's euch.